haben weder Zeit noch die Auswahl, um zuzuwarten. Wir müssen einfach machen. Und zwar schnell und mit allem, was wir zur Verfügung haben. Man muss eigentlich auf alle Möglichkeiten, die wir haben, zum Wegkommen von den fossilen Energieträgern, muss man wirklich konsequent eigentlich pushen. Und das wünschte ich mir, dass man auch die Wende einfach aus diesem Gesichtspunkt auch wieder sieht, dass man sagt, das ist primär auch eine Wirtschaftschance und jeder Franken, den wir lokal investieren und auch in die Forschung einsetzen, in die Technologien, das bringt uns auch als Wirtschaftsstandort einen Schritt weiter. Das Problem in der Schweiz, wie in vielen anderen Ländern, ist die saisonale Speicherung. Wir wissen, wir haben im Winter viel zu wenig Strom. Wir müssen importieren, Atomkraftwerke gehen weg, also das Problem wird noch grösser. Wenn wir zu wenig Energie im europäischen System haben, ich rede vom europäischen, nicht vom schweizerischen, weil wir sind abhängig vor allem. Wenn wir zu wenig Energie in dem System haben, dann haben wir zuerst mal einfach hohe Preise, weil Angebot und Nachfrage reguliert sich über den Preis. Und wir sehen momentan, was passiert, wenn ein Unternehmen plötzlich 5- oder 10-fach höhere Strompreise zahlen, dann neben noch Öl und alles andere wird auch noch teuer. Also das ist ein riesiger Wirtschaftsfaktor. Also vernünftig, günstige Energiepreise sind wesentlich für unsere Wirtschaftsleistung. Die Energiepolitik und auch die lokale und dezentrale Energiepolitik wirklich auch ein Beitrag ist an die Versorgungssicherheit und damit letztlich auch die Wirtschaftspolitik. Und der wichtigste ist, tun, nicht nur wollen. Womit auch heute zu oben und nicht nur am Energiegipfel und Klimagipfel das Schlusswort ist. Ich finde es mega spannend, mit so Leuten wie dir zu reden darüber, weil ich glaube, unser Kanton hat wirklich das Vorrecht, so gute Leute zu haben wie dich, die kompetent sind, die diesen Herausforderungen gewachsen sind, die das Know-how haben, die die Vernetzung haben in die Wirtschaft, in die Technologie, in die Industrie. Und von dem her ist das für mich ein super tolles Learning gewesen. Ja, aber du hast jetzt super eingeschafft in die Materie. Hey, wir hätten auch noch nicht diesen Job offen. Also los. Hoffen wir es nicht. Genau, machen wir doch das nächste Gespräch im Regierungsgebäude. Ja, genau. Ich lade dich ein.